Die zu veräußernde neuwertige Einzimmer-Dachgeschosswohnung befindet sich im Kreis Ostholstein. Die Wohnung verfügt über eine Terrasse, ein Badezimmer, eine Einbauküche sowie einen Außenstellplatz. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 50 Quadratmetern beläuft sich der Kaufpreis dieser Dachgeschosswohnung auf 59.900 €. Victoria Heideck Immobilien steht Ihnen bei Fragen zur Verfügung.